Hallo, in diesem Video zeigen wir Ihnen, wie Sie die Bezirkseinteilungsstatistik für das Bundesland Thüringen erstellen. Wählen Sie hierfür Listen, Statistik des Kehrbezirks, Bezirkseinteilungsstatistik Thüringen. Kontrollieren Sie bitte die bereits hinterlegten Angaben und vervollständigen diese. Anschließend wählen Sie Statistik erstellen. Nun wird diese Statistik, falls keine Auswahl der Liegenschaften getroffen wurde, für den gesamten Kehrbezirk erstellt. Die nun erzeugte Datei können Sie an einem von Ihnen festgelegten Ort speichern und von dort aus auf dem von Ihnen festgelegten Weg an die Behörde weiterleiten. Über das Lupensymbol rechts öffnet sich folgendes Fenster. Hier können Sie festlegen, auf welchem Pfad bzw. welchem Verzeichnis die Datei gespeichert werden soll. Abonnieren Sie unseren Channel und verpassen Sie keine News mehr.